Winter Edition, Leute. Perfekt. 3, los, 1, 2. Nochmal. 3, 2, 1. Keep it there. Also eigentlich, ich habe einen Weinparty-Balkon gesehen und ich dachte, ja, man trifft den Balkon, um einen Wein zu trinken, wir können auch Sport machen und wir können auch am Balkon ein bisschen was mit den Nachbarn machen und ich finde, das ist einfach eine coole Idee, dass also du fängst den Tag mit Sport und mit Musik und guter Laune und die ganze Atmosphäre von der Straße ist ganz anderes. 6 Sekunden.